An den Atlantischen Ozean von Carmen Silber Wie meine Jugend erscheinst du mir, voll Kraft und voll Trauer, Anstürmend wieder das Erdrevier, voll tödlicher Schauer. Selbst in der Heiterkeit wild durchwühlt von fremden Gewalten, Maßlos in Jammer herangespült zum Fluten entfalten. Immer zu stark und zu kühn, zu toll, der schlafenden Erde, Fremdartig singend und unruhvoll der friedlichen Herde. Dämme und Wehre legten sie an, sie wollten mich bänden. Lacht doch, sie wollten wohl, Ozean, mit dir sich verständen. Glauben der Ebbe, die jedes Mal dem Stürmen vorausgeht, Stehen erschrockend, wenn Dämme und Fall ein Atmen hinausweht. Wie meine Jugend so grenzenlos, so traurig, so schäumend, Bist du mir, Ozean, finster und groß, erkenntnislos träumend. Glauben der Ebbe, die wir, Ozean, finster und groß, erkenntnislos träumend.